Nachtlied des unbewegten Odem Ein Tiergesicht erstarrt vor Bläue ihrer Heiligkeit. Gewaltig ist das Schweigen im Stein, Die Maske eines nächtlichen Vogels, Sanfter Dreiklang verklingt in einem. Elai, dein Antlitz, Beugt sich sprachlos über bläuliche Wasser, O ihr stillen Spiegel der Wahrheit. An des einsamen Elfenbeinerner Schläfe Erscheint der Abglanz gefallener Engel.